Sie ist eine Miniaturausgabe ihrer schwergewichtigen Mutter, Kambiri. Das Ende Februar geborene Zwergflusspferdkalb ist ein Mädchen und noch namenlos. Schon bald will ihr Heimattierpark, der Taronga Zoo im australischen Sydney, einen Wettbewerb zur Findung eines Namens veranstalten. Die Geburt der putzigen kleinen Dame ist ein Glücksfall für ihre Spezies, denn Zwergflusspferde gelten in freier Wildbahn als gefährdet. Weniger als 3000 Exemplare, so schätzen Experten, leben im natürlichen Verbreitungsgebiet im Westen Afrikas.